Deg, was soll ich denn mit Ketchup jetzt? Ich brauch einen schönen saftigen Burger. Mit schönen Pommes, schön rot-weiß. Ein paar leckere Soßen, schön saftig. Oh man, immer dasselbe im Kühlschrank. Ich brauch was Dulfiges. Egal, dann geb ich mir jetzt schönen Dulfburger bei Facebook. Digger, was ist das für ein mieser Burger? Digger, nicht deren Ernst. Oh, Digger, der ist Dulfig. Da muss ich hin. Mh, schön Fleisch. Geil. Hol dir deinen Burger. Hol ihn dir schnell. Dulf hat die Burger. So sensationell. Derbe lecker. Hol dir deinen Burger. Hol ihn dir schnell. Dulf hat die Burger. So sensationell. Bisschen Ketchup. Derbe lecker, derbe Soße, derbe viel. Derbe korrekt, derbe groß, derbe saftig. Derbe lecker, derbe Soße und derbe Beef. Derbe korrekt, derbe groß, derbe saftig. Mach den Dulf. Mach den Dulf. Das ist mein Dulf. Ess den Dulf. Mach den Dulf. Mach den Dulf. Mach den Dulf. Ess den Dulf. Voll weg. Derbe, derbe. Mein Burger, Herr Punga. Diga, Weeji, was machst du hier in Amerika? Nun pufa Bode, du fährst du mir, okay? Du kommst mir, du kommst mir vor. Was? Diggi, Diggi. Du bist derbe Dulf. Diga, derbe lecker, digga. Du musst man da. Einfach nur DÜLFICH! Gerbe lecker! Das ist ein